Ja, mir steigt wirklich am Hut auf. Ganz München zeigt sich von seiner schönsten Seite. Wir haben einen Sommer gehabt. Fundiger haben sie in Italien nicht. Besser feiern können sie auf der ganzen Welt nicht wie wir in München. Biergärten, Tätere, einfach pudelnackert umeinander springen, einspringen, ausspringen. Alle sind wir in der besten Feierlaune. Aber der absolute Höhepunkt, der kommt ja noch. Unser Oktoberfest, unser Wiesn. Und da hab ich für euch einen absoluten Geheimtipp. Schaut mal her. Ein Plakat, sagt viel aus, eindrucksvoll, das Wiesnzelt. Wie jedes Jahr, schon seit Jahrzehnten, am Stiglmaierplatz. Find ich gut, da kann man am Tag hingehen. Und vor allem nach der Wiesn, vom 21.9. bis 6.10., einen Tag vor der Wiesn, geht das schon an. Kann man feiern, feiern, feiern bis 5 in der Früh. Und alles ist neu. Das Logo ist neu. Super pfundig. DJ, a super Puppe, die Julia Siegel, lasst krachen, altbekannt in München, gut drauf, lässig und dann noch a Musik. Alles easy. Allein schon der Ausdruck, alles easy, sagt doch, dass alle gut drauf sein müssen. Jeder, der was einrührt in das Wiesnzelt, jeder, der was dabei ist, weiß, das ist legendär. Und jetzt kommt noch ein Hammer. Ich verteile dann ab sofort, wenn das am Netz drin ist, Freikarten. Die ersten 30, die bei mir am Stand sind, haben freien Eintritt. Tätere, tätere, die biegen sich einen. Ich sag's euch gleich. Meine Nachrichten waren heute genauso wie das Wetter. Sonnig, lebensfroh, ein Riesengaudi. Das Wiesnzelt. Stiglmaierplatz. Und jetzt, glaube ich, werden wir auf dieses lange Reden und auf die gute Stimmung ein Maßerl trinken. Zwitschert, Vorglühen.